Ja, schönen Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie eine Lasagne. So, wir machen zusammen und was benötigt für Lasagne? Erst machen wir Bolognese und dann langsam weiter. So, bisschen Öl, also schwarze Pfeffer, Knoblauch, dann bisschen Paprikapulver, so Salz, Lobablet, so gehacktes, so Petersilie, frisches oder trockenes, wie Sie wollen, Karotten, bisschen Lauch, Puree oder Lauchreis. So, dann ist ja der Sellerie. So, die Sellerie, circa 100 Gramm ist das so oder ein bisschen mehr. So, und die Tomaten, also geschälte Tomaten, kann sie frische auch dabei tun, das ist kein Problem. So, jetzt fangen wir an, also ein bisschen Öl reintun, so circa 60, 70 Gramm in den Topf und dann kann sie jetzt Lauch kann sie jetzt reintun erst, dann also Sellerie und Karotten kann sie reingeben und einschwitzen lassen. Ja, so 1, 2, 3 Minuten kann sie anrühren. So, wenn der ein bisschen weich ist, dann ein bisschen zudecken, weil die Karotten und Sellerie ist zu hart. Bisschen anschwitzen, so weich. Dann geben Sie bitte dieses Petersilie dazu. Ja. So, die Tomaten müssen Sie bitte die ganze Tomaten, also muss kleiner machen, also in die Grindmaschine, so kleine, also die Mischung. Jetzt kann sie jetzt gehackte da rein tun in den Topf. So, der ganz wichtig ist ja so circa so 50 Milliliter Rotwein können Sie jetzt reintun. Das ist gut für also gehacktes. Der ist seinen Geruch, die gehacktes so, dann ist er weg. Dieses also ist dafür. Ja, jetzt kann sie ein bisschen Gewürze da rein tun, alles, was wir haben, so Paprika, Salz und so weiter. Die kann sie rein tun. So milde Paprika oder scharfe, wie Sie wollen.
so ein bisschen, also Knoblauchpulver. Und die schwarze Pfeffer. So, und anrühren und geben Sie da die Tomaten, pürierte Tomaten dazu. Das Tomaten ist ja circa 3 Dosen habe ich genommen, so 1200 Gramm ist das. Und lassen Sie bitte so ganz niedrige Stufe so 50 Minuten kochen. Ja, und dann ist ja die Bolognese fertig. Also ganz niedrige Stufe kochen. So, jetzt nehmen wir, also das die Lasagneblätter kochen. Nehmen Sie die reichlich Wasser, so 3 Liter und ein bisschen also Öl reintun, weil nicht da die jetzt also Blätter zusammenkleben, sondern wegen Öl müssen sie jetzt durcheinander bleiben. So, dieses Stoff haben wir jetzt so 50 Gramm Butter reingetan und 2 Teelöffel haben wir Mehl, weiße Mehl habe ich reingegeben und ein bisschen anbraten. So. So, geben Sie jetzt so 500 Milliliter Milch und da rein tun die schwarze Pfeffer und Petersilie trockenes und Muskatnuss. Und jetzt kann sie gehacktes, also die 2, 3, also die Schuppen so da rein tun in der Milch da, ne? Also die in der Soße. Und gekochte Eier, so 2, 3 Stück kann sie. Und wenn Sie jetzt Kochschinken haben, die kann sie auch reintun. Wenn Sie jetzt also die Spinat oder so, was Sie wollen. Also was Sie morgen kann sie jetzt ein bisschen reintun. Ja, also wenn grüne Erbsen, aber muss ja vorher weich kochen. Also, ne? Also das ist ein bisschen, das ist ja Bechamelsoße, ist ja fertig. Da kann sie in der Backform erstmal unten drauf tun und dann kann sie jetzt die alles durcheinander, erstmal die Blätter und dann die Bechamel und das ist ja fertig. Dann ganz oben also die auch Käse und dann die Sahne dazu. 200 Gramm habe ich Sahne und 200 Gramm habe ich der Käse zugenommen. So, jetzt geben Sie jetzt bitte die 200 Grad vorheißen, die Backofen und reintun. Das ist ja fertig für 20 Minuten. So, wenn Sie jetzt meine Sender Ihnen gefällt, dann bitte subscriben, abonnieren meine ich. Und dann wünsche ich guten Appetit. Bis nächste Mal. Danke. Auf Wiedersehen.